Die sind so süß. Und der hat so komische. Oh, unser Home sieht aber, weißt du, wie lässig aus. Jetzt können wir eigentlich den Waypoints wieder aufsetzen. Also ich finde, es sieht noch cool aus. Und wenn ich euch die Dingfackeln dort oben stören, dann können wir die irgendwann wieder wegnehmen. Aber ich finde eigentlich, es ist noch recht gut gelungen. Oh mal, kann man anbieten. Außer vielleicht dort oben. Das kann ich ja nachher kurz mal schnell mit dem Optifine zeigen. Da oben haben wir Bamboo Planks, aber sonst überall haben wir normale Wooden Gedingsel. Das müssen wir vielleicht noch ändern. Ja, mal schauen. Die Früchte heben echt überhaupt nicht an. Wenn es da irgendwie dann ein 20 von denen zum Verputzen, bis endlich unsere Hungeranzeige aufgefüllt ist. Das gefällt mir überhaupt nicht. In dieser Zeit können wir eigentlich schon mal da durchlaufen. Ah nein, jetzt müssen wir ja unser Zeug ablegen. Ah genau, und was noch cool ist an dem Ding da, an dem, wie heisst es jetzt, Minimap-Mod, du siehst immer deinen Todespunkt angezeigt. Das heisst, wenn du nicht weißt, wo du verreckt bist, gut, das können wir da hier tun. Also, wenn du nicht weißt, wo du verreckt bist, dann kannst du einfach, dann wird das einfach angezeigt. Das ist noch, finde ich noch gut. Ich habe hier noch einen Golden Apple. Den kann man eigentlich auch hier tun. Viel haben wir jetzt viel, das ist geil. Kann man eigentlich den Sand hier auch bröteln? Ja, voll kann man auch bröteln. Komm, Brötel, Brötel, gibt es Glas? Ja, voll. Können wir den mal dort ein bisschen bröteln lassen. Ein bisschen bröteln. Dann haben wir hier wieder Bambu. Und da haben wir noch so eine Chest, die können wir eigentlich auch da unten hin tun. Wir haben da 3 Poison Frog Skins. Da haben wir ja schon. Komm jetzt. So, gut. Und dann haben wir da noch Knochen und kommt sonst da noch etwas hier? Nein, da kommt aber Leder rein. Und dann können wir da noch ein bisschen rohes Fleisch hier tun. Und da kommt, nein, da kommt noch Eisen rein. Dann haben wir da ein bisschen von dem. Ah genau, der Frog Leg. Den können wir eigentlich auch bröteln. Gut. Dann gehen wir jetzt schnell schauen, dass noch ändern wegen dem Bambu. Also das da. Ja, super. Das hat sich jetzt voll gelohnt, die Axt. So, dann haben wir da schon wieder eine neue gemacht. Ihr kennt vielleicht den Mod. Wie heißt jetzt? Wie heißt der? Wie heißt der? Wie heißt der? Oh, ich hab's verhängt. Also eben, ihr kennt den vielleicht. Oh, das regt mich jetzt auf. Wie heißt der jetzt? Oh, ich hab's verhängt. So, tut mir leid, ich tue das irgendwie noch. Wenn ich's noch find. Also wenn's mir noch einfällt, wie der Scheissdreck heisst, dann kann ich so irgendwo dann, wenn's gewünscht wird, in die Videobeschreibung tun. Jedenfalls macht der Minecraft viel schwerer. Du hast am Anfang, hast du zum, oh, Glas verhauen. Das ist halt, wenn man baut und gleichzeitig erzählt. Jedenfalls hast du am Anfang, findest du am Boden, findest du überall so komische Flint, dann musst du den Flint aufsammeln. Und der Flint, dann kannst du so ein Flint-Tool machen und dann kannst du erst mit dem Flint-Tool kannst du den Stein abbauen. Und was macht der? Ja, jedenfalls, er macht Minecraft einfach viel schwieriger zum Gamen so halt. Ich weiß jetzt auch nicht, wie man dem sagt. Ah, genau, das müssen wir noch wegnehmen. Er macht das Gameplay einfach schwerer. Du hast länger, bis du die Sachen bekommst, die bestimmten. Und das ist vielleicht noch etwas, wenn einem das normale Minecraft schon ein bisschen verleidet ist, kann man ja Kann man ja mal schauen, ob einem das vielleicht ein bisschen besser gefällt. Jedenfalls finde ich das noch eine coole Idee, dass man Minecraft ein bisschen schwerer macht, weil wir haben jetzt da wirklich gerade mega schnell so eine Axt gebaut. Ja, es gibt sehr viele coole Mods und sie sind überall im ganzen Internet verstreut. Das ist grausam. Es gibt irgendwie, es sind nicht 100 Mod-Pages, wo so Mods einfach repostet sind und vorgestellt, und ja, ich finde es cool, dass Minecraft so leicht zu modifizieren ist. In dem 1.3 soll ja, also wollte ja Notch ja machen, dass es noch besser geht, dass es noch einfacher ist, so Mods herstellen. Und das fände ich echt geil. So. Jetzt sieht das dort eigentlich schon viel schöner aus, oder nicht? Es ist ein bisschen ein Klotz. Vielleicht sollten wir dort noch unten durch. Ist echt ein Klotz, aber. Ja, ich glaube, es ist schon gut. So. Und sonst müssen wir halt da unten irgendwie noch so Half-Stone-Dinger, Half-Bamboo-Dinger tun, aber dann müssten wir halt, ah genau, Bamboo farmen müssen wir noch. Aber dann müssten wir halt, wie heisst es, müssten wir halt nochmal rundum und irgendwie, das wäre mega umständlich. Machen wir dann vielleicht irgendwann mal noch. Komm jetzt. So. Da sind unsere Sticks. Steaks meine ich. Ich will noch ein bisschen Bamboo farmen. Und nein, jetzt windet es wieder. Das heisst, wir müssen nachher unsere Bamboo in alle Himmelsrichtungen besuchen. Habe ich gar nicht gern so etwas. Kann man nicht brauchen. Oh, so blöd. Jetzt haben wir noch den Bamboo-Ding abgehauen. So, säckeln wir da durch. Juhui, Bamboo farmen, yeah! Säckle, Bamboo farmen, juhui! Dann haben wir noch endlich wieder genug. Hey, wenn wir da irgendwie, weiß nicht, irgendwie 1000 Bamboo, 1000 Blöcke auf 1000 Blöcke da Bamboo einpflanzt, dann kannst du irgendwie grad. Warte, das rechnen wir jetzt aus, oder? 1000 mal 1000, das gibt 1 Million. Da hast du 1 Million Blöcke, wo du Bamboo einpflanzt. Und pro Bamboo gibt es etwa 8 Dinger. Ja, gibt es etwa 8 so Dinger. 8 so, nein, Million ist grad viel. Machen wir, sagen wir, 100 Blöcke, wo du Bamboo einpflanzen. Das haben wir jetzt da vielleicht sogar. Da hast du bei jedem Bamboo hast du etwa, warte, wie viel sind das? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Über 8 Dinge. Und wenn du alles abhaust, hast du nachher 800. 800 Bamboo-Dinger. Geil, dann können wir das noch durch 64 teilen. 800 durch 64, warte jetzt. Also 664, nein, 600 wäre dann 10 und hast noch 200, das wäre am mindesten, wäre dann 180, das wäre dann noch 3, dann hast du schon 13. Und dann fehlen noch 20. Und einfach nicht, wenn wir es jetzt immer durch 60 teilen. Ja, egal. Jedenfalls, es wären um die 15 Stacks Bamboo. Weißt du, wie geil? Gut, so viel ist es eigentlich gar nicht. Aber wenn du ein bisschen mehr als 100 Stacks einpflanzt, wie viel haben wir? Oh, wir haben schon ein bisschen über 15. He. Das heisst, wir haben da sicher mehr als 100 Blöcke Bamboo eingepflanzt. Ist geil. Haben wir überhaupt noch Platz? Schon ein bisschen. He. So haben wir uns endlich wieder mal ein bisschen von etwas Richtigem ernährt. Da jetzt noch. Und da liegt auch noch. Wir haben ein bisschen Fleisch in den Ranzen reingehauen. Genau, ein Kollege, also der Karl, hat mir einen Dönermod gezeigt. Und jetzt frage ich mich gerade, ob ich den Dönermod da soll installieren soll. Aber irgendwie finde ich es ein bisschen unnötig, weil Aber man könnte natürlich schon, wenn ich will, dann kann ich probieren, den Dönermod da installieren. Dann können wir da zum Morgen Döner essen. Weißt du, wie geil? Oder eben auch nicht. Das wäre dann die Frage, ob denn der Dönermod geil wäre oder nicht. Jedenfalls weiss ich, dass du dann, wenn du Gras abhackst, dann kannst du so Salat bekommen. Und wenn du Brot in den Ofen tust, dann kommst du das Fladenbrot über. Das habe ich schon herausgefunden. Und dann musst du einfach noch Fleisch drin tun, glaube ich. Jedenfalls, ja, ich weiß halt nicht, ob ihr so einen Dönermod lustig, also cool würdet finden. Schreibt doch mal in die Kommentare, ob ich probieren soll, den rein zu tun. Dann haben wir da auch noch so ein bisschen ein lustiges Feature. Nämlich so ein bisschen Döner. Also ja, eben, schreibt in die Kommentare, wenn ihr da findet, ich soll den Dönermod reinhauen. Und ich glaube, ich mache jetzt wieder eine Aufnahmepause. Das heisst, ja, ich würde mich freuen über Abos. Danke nochmal den 24, die mich abonniert haben. Bis jetzt sind es eben 24, also heute sind es 24 geworden. Ich danke denen vielmals und ich danke auch denen, die da häufig Kommentare schreiben und meine Videos liken. Ja, es wäre wirklich cool, wenn ihr mit den Videos liken, wenn es euch gefallen hat, weil es geht nur 2 Sekunden, schnell auf den Like-Button drücken, also auf den Mag ich-Button drücken und ja, ich fände es geil. Und wir fänden es auch geil, also der Karl fände es auch geil. Geil. Gut, dann sehen wir uns da in der nächsten Aufnahme wieder. Tschüss zusammen.